Gestern haben wir planmäßig den Hafen von Kuala Lumpur verlassen mit dem Ziel Indischer Ozean. Zunächst sind wir durch die Straße von Malakka Richtung Indischer Ozean gefahren. Leider kam es heute Vormittag bereits zu einem medizinischen Notfall an Bord. Das hatte zur Folge, dass wir einige Stunden unter Volllast fuhren und die indonesische Küste ansteuern mussten. Die Maschinen wurden nun gestoppt und wir liegen vor der Küste und warten auf das Rescue-Schiff. Dieses ist von einer kleinen Hafenstadt an der Küste Borneos gestartet und direkt zu uns hergefahren, um die Notfallevakuierung vorzunehmen. Ein Patient wird nun mit seiner Begleitung an Land gebracht, um dort weiter versorgt zu werden. Die folgenden Tage auf See verliefen weitgehend unspektakulär ab. Sonnenbaden auf dem Pooldeck, Faulenzen, Lesen und Teilnahme am Shuffleboard-Turnier waren so die hauptsächlichen Tätigkeiten am Tag. Heute ist Sonntag, der 11. Mai, Muttertag. Wir haben die Straße von Malakka passiert und befinden uns nun im Golf von Bengalen Richtung Indischen Ozean. Gleich am Morgen gab es einen süßen Muttertagsgruß von der Crew und wir starteten den Tag entspannt beim Frühstück. Nachdem wir uns beim Ausflugsteam über unseren Ausflug in Singapur, bei dem einiges nicht so gelaufen ist, wie es eigentlich zu erwarten gewesen wäre, beschwert hatten, hat man uns für den heutigen Tag einen Gutschein zum Frühstück im Hanami gegeben und diesen lösen wir somit ein. Mit an Bord waren während der gesamten Reise das Musikerpaar Duo Mio. Egal ob auf dem Pooldeck oder in einer der Bars, das Musikerpaar verstand es immer wieder, das Publikum mit grandioser Musik aus 40 Jahren der Pop- und Rockgeschichte zu unterhalten. Hört gemeinsam mit uns einfach rein in eines der genialen Konzerte, was die beiden gegeben haben. Ein Konzert ums andere wurde besser und es wurde nicht langweilig, den beiden zuzuhören. Seeking out the blue corners where the ragged people go, looking for the places only they will go. When he calls you Jolene, and I could easily understand how you could easily take my man, but you don't know what it means to me, Jolene. Jolene.
as she gets passionate, and the stars are opposed, but a word should begin again. Und auch das gibt es in den Tropen und Subtropen. Dann und wann ein kräftiger Gewitterschauer. Und es vergeht auch kaum ein Tag, an dem die Küche nicht irgendetwas Zauberhaftes für die Passagiere hinzaubert. Egal ob im Self-Service-Restaurant Ankelmannsplatz oder in einem der beiden Atlantik-Restaurants. Heute war es dann soweit. Am 12. Mai, irgendwann in der Nacht, haben wir den Äquator überquert. Und was nun folgt, ist eine zünftige Äquatortaufe an Bord. Und diese wird nun am heutigen Abend gefeiert. Management und Crew haben dazu einiges vorbereitet.
Geschöpfe! Ich bin Neptun, der König der Meere. Hört meine Geschichte. Unter mir in den dunkelsten Abgründen meiner Welt gibt es schreckliche Dinge, grausame Schicksale und bizarre Kreaturen, Gefangene weit unter der Wasseroberfläche. Doch ich sage euch eines, auch die dunkelsten Tiefen des Meeres können nicht für die Sicherheit garantieren. Fanfare für unseren Vito Krismanic. Was gibt's da zu lachen? Ja, lieber Neptun. Erstmals ist es mir eine Freude, dich an Bord begrüßen zu dürfen. Danke, danke. Ich bin mir sicher, unsere Gäste, unsere Crew haben sich tapfer und sehr fest gezeigt und haben diese Taufe mehr als verdient. Halleluja! Halleluja! Weiter geht's. Ja, sehr gut, sehr gut. Ja, Bitteschön. Das ist der Schlüssel für alle Meere und dass wir eine gute Fahrt machen. Ja? vielen Dank. Also dieser Schlüssel, Ja. das ist nicht nur eine Feierlichkeit, es ist auch ein Zeichen des Vertrauens. Ja. Und ich verspreche mit Verantwortung, mit einer sicheren Fahrt, blauem Himmel und immer, wie du sagst, ein Handbreit, Wasser unter den Kiel. Die wollen Halleluja brüllen. Und Halleluja! So, jetzt du. Halleluja! Ja! Er hat es getan! Was die Gäste im Zuge der Taufe hier alles essen und trinken müssen, ist durchaus, was den Geschmack betrifft, verbesserungswürdig. Das Zeug sieht nicht nur hellblau, grün, giftig aus, sondern so ähnlich schmeckt es auch. Eigentlich schmeckt es nach gar nichts, aber auf jeden Fall fürchterlich. Wie geht in die Küche? Meine Damen und Herren, nicht zu vergessen, Ihr musikalischer Leiter heute Abend am Bass, an der Gitarre, am Schlagzeug und am Klavier.
Nach erfolgreicher Taufzeremonie kommt dann der Shanty-Chor der Gäste zu Wort. Mit deutlicher Unterstützung des Bord-Shanty-Chors und des Kreuzfahrtdirektors Sebastian entsteht ein munterer Singeswettbewerb. Dank ausgeteilter Textblätter wurde daraus bald ein munteres Singen aller Gäste auf dem Deck. Mag vielleicht zwar nicht ganz zeitgemäß sein, aber so kann man wirklich sagen, es hat Spaß gemacht und alle waren mit Feuer und Flamme dabei. Zu vorgerückter Stunde sorgte der DJ für einen würdigen Ausklang am Abend. Hier sind wir beim Shuffleboard-Turnier, für das wir uns während der Woche auf dem Indischen Ozean angemeldet hatten. So I faced a final curtain. Neben den vielen Abenden, die wir entweder auf dem Pooldeck oder in einer der Bars zugebracht haben, sind wir heute Abend erneut noch einmal in der Galeriebar, um dem kleinen Konzert von Duo Mio zu lauschen. I've
und ein weiteres Mal Party auf dem Pooldeck. Hier servieren uns die Offiziere zum späten Vormittag den Cocktail des Tages. Hast du schon? Bitteschön. Bitteschön. Ja, nehmen jetzt einfach ein. Genau, nehmen Sie einfach rein. Mehrmals in dieser Woche luden die mitreisenden Lektoren die Gäste ins Theater ein, um dort einen landeskundlichen Vortrag zu halten. Ich nutze diese Gelegenheit regelmäßig, um mich weiterzubilden. Mit dem Wetter hatten wir, wie schon in den Wochen zuvor, wieder richtiges Glück. Es war rundum schön. Manchmal in der Sonne fast zu heiß und das muss man auch negativ anmerken, im Schiff selbst war es stark runtergekühlt. Und so nähern wir uns nach einer Woche unserem nächsten Landziel, der Trauminsel Mauritius im Indischen Ozean. Hat euch das Video gefallen, so hinterlasst gerne einen Daumen nach oben und abonniert den Kanal. Somit verpasst ihr keine weitere Folge unserer Reisedokumentation von Asien und Afrika. Ihr könnt mir auch gerne einen Kommentar zukommen lassen, ich werde dann bei Gelegenheit antworten und freue mich darauf.